Geh mal weg, nicht, dass du da die DIN drauf hast. Ich hab die nicht drauf. Ja, sonst komm lieber da auf die Seite, dass ich dann die Bäume noch ein bisschen mit draufkomme. Das ist ganz schön der Wind, ne? Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist oder warum er sich aufschaukelt, hört immer. Wobei der ja später dann auch windstabil sein sollte. Ja. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich schaue jetzt nicht irgendwie auf. Ja. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich schaue jetzt nicht irgendwo auf. Ich weiß aber nicht warum. Die Propeller laufen nicht gleichmäßig. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Ich weiß nicht, ob das zu viel Wind ist. Das ist die Graufe. Okay, stopp, Maha. Ja, mach mal stopp.